Tipp Nummer 4. Fang an, dich zu brainwashen. Fang an, dich zu brainwashen. Du bist gesund. Du bist eine gesunde Person, die einen gesunden Lifestyle lebt. Und wenn du davon abweichst, dann hast du davon abgewichen. Aber du bist immer noch eine gesunde Person, die einen gesunden Lifestyle lebt. Das ist massiv entscheidend. Du bist die wichtigste Person in deinem Leben. Immer wenn du dich traurig fühlst, merke dir, du kannst die gesamte Realität umgestalten. Mein Kollagenkaffee steht jetzt hier. Und jetzt steht er hier. Jetzt steht meine Brille auf meinem Gesicht. Ich kann die Realität beeinflussen, wie ich will. Ich bin ein Schöpfer. Du bist ein Schöpfer. Du kannst alles verändern. Und wenn du möchtest, dann kannst du eine gesunde Person sein. Jetzt. Und immer wenn du abweichst, dann hast du mal abgewichen. Aber du bist eine gesunde Person. Und dieses Mindset ist der Schlüssel.